Bist schon geimpft? Warum bist noch nicht geimpft? Das sind wohl die Einstiegsfragen jeder gängigen Konversation in solch verrückten Zeiten. Die Politik, vielmehr die Regierung, hat es doch tatsächlich geschafft, aus unbescholtenen Bürgern die aggressiven, indiskreten Blockwarte ihrer Gesundheitspolitik zu machen. Hinter jedem Gartenzaun wartet der Fragende, in jedem Lokal die interessierten Blicke. Bist schon geimpft? Warum bist nicht geimpft? Aber wann genau hat sich die Menschheit dazu entschlossen, im unmittelbaren Auftrag einer Regierung in den intimsten Gesundheitsdaten von Mitbürgern genüsslich zu wühlen, indiskrete Fragen zu stellen, auf Antworten sogar unverschämt zu beharren? Ab wann hat sich die Menschheit damit abgefunden, dass medizinfremde Personen unsere Gesundheitsdaten abfragen dürfen, dass wir täglich einen Gesundheitsstriptease hinlegen müssen? Ich frage ja auch nicht den Bundeskanzler, ob er sich tatsächlich täglich seine Hämorrhoidencreme ins Gesicht schmiert oder ob der Gesundheitsminister wohl brav ein Prostatamittelchen nimmt. Ich frage auch nicht die einzelnen Ballon Rouge in den Redaktionsstuben, die bluthochdruckgeschwängerten Rotköpfe unter den Informationspanschern im Journalismus, ob die Einblutungen in der Gesichtshaut von dem Potenzmittelchen stammen. Und ich frage schon allein aus angeborener Höflichkeit nicht, ob die ausgelutschten Fake News-Schabracken vor den Mikrofonen wohl brav im Sinne des Weltfriedens ihre Antibabypillen pünktlich nehmen. Im Übrigen frage auch nicht die Abgeordneten im Parlament, ob sie sich fern der Heimat nahe des Parlaments die Gonorrhoe geholt haben oder ihre Pausen im Swingerclub verbringen. Wobei die Antworten werden im letzteren Fall wenigstens eindeutig. Und jetzt an alle, die glauben, die Spaltungsversuche einer Regierung unterstützen zu müssen. Mein Gesundheitszustand, mein Immunstatus geht euch einen Scheißdreck an. Es ist mein Körper, meine Gesundheit, mein Blutdruck und mein Impfpass. Und nur ich entscheide, wem ich wann darüber Auskunft zu gedenken gebe, aus Bastard.